Ja, wieder geht ein Abend zu Ende. Wie wär's, wenn's keine Schnarcher gibt? Ja, das war unser Ziel, ist unser Ziel. Über 2 Stunden haben wir hier gesendet. Über 150 Leute hatten wir im Chat und 20 Anrufe. War wieder ein tolles Ergebnis. Der Nacht und keine Angst davor. Sie wissen ja von Zeit zu Zeit, oder ihr wisst ja von Zeit zu Zeit, senden wir hier über Schnarchen, Schlafapnoe und Schlafstörung. Frei heute sind. Wie wär's, wenn alle merken, Schnarchen muss nicht sein. Ja, das ist auch eigentlich das Ziel unserer Aktion. Das ist das Ziel mit ChemChat, wo Sie mit cammen können, mit chatten können, wo Sie während der Sendung anrufen können, weil wir live an der Hotline sind. Wie wär's, wenn alle Menschen das aufstehen? Sag du nur, sei ein Träumer. Ja, und mit einem Liedchen von John Lennon, ja, aus Schnarcher-Version geht dieser Abend zu Ende. Da träumst du mit mir. Die Erde wird schnarchfrei sein. Ich hoffe, Sie hatten viele Informationen. All die Schnarcher zu ihrem Arzt gehen. Also die Anrufer, die bei uns waren, hatten diese Informationen, haben sich auch sehr bedankt. Die Leute im Chat auch. Und wie schon gesagt, wir bedanken uns bei 100.000 Aufrufe, Abrufe bei Justin TV innerhalb von 4 Monaten. Alle wach sind, ist für mich ein Traum. Sag du nur, sei ein Träumer. Ich glaube, ich bin es nicht. Aber ich träume nicht allein. Es kommt der Tag, da träumst du mit mir. Die Erde wird schnarchfrei sein. Ja, ich weiß nicht, ob wir dieses Ziel erreichen. Ich wünsche euch einen schönen Abend, einen schnarchfreien Abend und wir sehen uns zur nächsten Sendung wieder. In diesem Sinne, Ihr Udo Bertram.